Er hätte so drin, als hätte ich es gar nicht ironisch gemeint. Ah, Scheiße! Meinst du, wo bist du jetzt? Scheiße! So, jetzt, was? Da unten, komm da unten. Da unten. Statt da. Spring. Nochmal. Ja. Ach, kannst jetzt setzen. Okay, gang weg, gang weg. Warte, geh rauf. Okay, spring da drauf, gang da drauf. Ah, ne, warte, gang drauf, gang drauf. Ah, das ist kompliziert. Okay, hüpf da drauf. Hüpft da drauf. Okay, nimm mir Bogi in die Hand. Ah, gut. Okay, du bist jetzt unsere Turret. Ah, danke. Aber bleib schön dort stehen, ist gut. Am besten noch so 20 Minuten, bis du zerstört wirst. Okay, ich bin Magier. Wie Top Laner. Ah ne, ich kann nicht gut lustig. Okay, dann bin ich ADC. Oh la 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 la. Ah, ha la la la, ha, ha la, ha, Attacke, ah, ein Gegner, ein Gegner. Spaß übersetzen. Ah! Ach so, wir sind zusammen im Team. Ah, oh. Hilfe, Ah. jo! Ja, du musst halt schon Friendly Fire ausmachen, sonst gibt da schon ein paar Probleme. Oh, es gibt kein Friendly Fire, du Fisch. Hä, aber jetzt schon? Gib mir meine Sachen wieder. Ja, die liegen dort hinten. Jo, push mich jetzt nicht schlau, das bringt deine Sachen auch nicht mehr zurück. Ah, ich will Die liegen immer noch dort hinten. pushen. Die liegen dort hinten, weiß. Pushen, ist mir scheißegal. Okay, dann töte ich dich nochmal. Ich habe das nicht erkannt, wer ist mit wem im Team gewesen. Der Max ist die ganze Zeit neben mir gestanden. Also mit ihm bin ich sicher im Team gewesen. Aber was hast du gemacht, Miles? Ich bin go weg go kämpfen. Aha, und was habe ich gemacht? Oder von wem habe ich mich müssen beschützen lassen? Von niemandem. Du Ah. bist einfach ein Turm gewesen. Ah, danke schön. Ich hab noch Items von dir. Ah, du hast nur Lava gesehen. Ja, schön. Ich bin grad weggerannt von irgendeinem Mongo, der mit mir im Team ist und trotzdem so dumm ist und mich angreift. Hä? Wo rennst du denn jetzt schon wieder? Ach, egal. Ah, ich bin zurück zur Base. Warte, Also, ich gehe jetzt in die Haus und leg dort deine Sachen. Wieso hast du jetzt meine Sachen, du Spaß? Weil du sie nicht genommen hast, du Vollidiot! Jo, dann lass dich doch den Ding, ich bin grad zurück und Ich sie weiß holen. ganz genau, Miles, Miles, Miles. Wir wissen doch beide ganz genau, dass das niemals würdest dort einsammeln. Natürlich, ich bin grad dort gestanden, was ich Du bist eben von dort weggelaufen! Der Fisch, ja, lass sie doch. Wie bist du jetzt da gekommen? Wie bist du jetzt da gekommen? Wie? Gelaufen, du Bah! Hä? Du kannst doch nicht einmal um die ganze Minecraft-Welt laufen, damit du plötzlich dort hinten wieder rauskommst. Kann ich. Meins! Oh, Miles! ich bin jetzt wieder unten. Ich Genius. Ich muss auf 8 eigentlich. So. Wie lange wollen wir noch aufnehmen? Ich habe jetzt nochmal auf 20 Minuten eingestellt. Ja, voll, jetzt ist gut, ich bin perfekt. Nom, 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 nom. Also, warte, ich muss weiter bauen. Ah, so. Gib Strip mir Mine. die Dark Wood wieder, die du mir geschenkt Ich hab doch gar. hast. Ist mir geil. Nein, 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 nein. Miles, Okay, dann gehen wir jetzt das suchen. Miles, Was? Miles, es kann doch nicht sein, Ah. ich hab doch Tag, ey, nein. Hey, du hast mir in die Truhe gelegt. Sag das doch! Ah, es ist so lustig, euch zuzuhören. Miles. Wo sind sie jetzt an? Du! Ah, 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 du bist so Hör doch auf! dumm! Oh mein Gott! Du Du hast bist. gesagt, du legst mir in die Truhe. Wo sind sie? Erzähl, wo sind sie? Okay, nein, die sind wieder nicht da. Ebbe! So hart. Ah, oh, wow, da ist jetzt aber ein grosses Stückchen Lava gewesen. Komm da her. Okay, nein, da sind. Hä, wo ist denn das? Komm da an, du Rösti. Bitte sag das jetzt doch nicht. Oh mein Warum hast du nicht meine Goldrüstung an, die ich dir geschenkt habe? Das war ein Geschenk des Hauses. Ich habe Eisenrösti, das ist besser. Arschloch. Du hast. Ah, jetzt. Doch, du hast ja. Ein Wunder. Verpiss dich. Nein, gehen Sie weg. Ein Wunder, Oh, nein, verpiss nein, dich. Ja, verfolg mich da. Seht ein Wunder, verpiss dich. Verpiss dich. Miles, komm weg. Ich fick dich. Miles. Miles. Miles! Nein, Miles. Nein, ich zünd die Haus an. Kommst du überhaupt an die Haus dran? Ja. Nein, jetzt, wir sind doch nicht jetzt so, also geh weg. Ja, wir sind im Ey, Haus. sag mal, was macht ihr? Ich. Ich weiß es nicht, er verfolgt mich. Wie Pädophile. Staune. Habt ihr wirklich nichts Besseres zu tun? Nein, Mann. Muss ihn töten. Aha, schau über dir, du Arschloch. Ah, eben, du Spaß, du bist doch dort. Du hast Nein, einen bin ich Bogen. nicht, das ist nur Naturerscheinung. Gut, Miles? Okay, doch, du kommst auf. Kommst du wieder in die Mine oder nicht? Ich töte schon Maxi. Okay. Aha, Miles, du wirst sterben. Nein. Das ist so witzig mit Miles. Miles, ich habe 25 Level, ich fick dich so hart in Real Life, wenn du mich jetzt so tötest. Ich schwör, Das ist ich mir will die ganze scheißegal, Bier Junge. davon bereden. Du Damit- kannst doch nicht Töten atmen. willst du! Arsch! Flieg, Mann! Oh, du Spastikgesicht. Ja, ich bin kein gesund. Da liegen immer noch deine Items. Ich weiß nicht, wenn du sie einsammeln willst, aber ich würde es schnell machen, weil sonst ist es voll. Boah, Alter. Hey, ich habe Gravel gefunden. Irgendwann stoße ich auf Diamanten, das weiß ich nicht schon. Oder auf eine Höhle, bitte lass mich einfach nur eine Höhle finden, das langt mir schon. Ich will eine Höhle. Was macht sie? Ich bin immer noch auf Rampage. Du Drecksack! Mir erstens das Holz nicht gegeben hast und du gesagt hast, du Kannst du bist gehen, aber Hansen wird da nicht. Aber du hast verloren, weil du einfach ein Noob bist. Du bist so behindert und tötest deine Teamkameraden, weißt du nicht? Ja, was ist das für ein Spiel? Wir zu dritt im Team gegen null. Was erwartest du, dass da nicht Jo, rauskommt? es ist Intro-Modus. Also meins, wir sind da ziemlich produktiv, also auf. Nicht einmal im Intro-Modus hat es keine Gegner. Doch praktisch, sie sind so schlecht. Hey, Ja, du bist im Fall auch schlecht, Miles. Du könntest ein Intro-Gegner sein. Was? Das ist doch die Hey, warte mal, da liegt Der ist richtig geil gewesen. kein Holz. Hab ich geirrt. Nom, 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 nom. Ja, ich fühle, das Wochenende wird richtig verschissen. Obwohl, heute habe ich drei richtig geile Träume gehabt. Lol. Heute habe ich drei richtig geile Träume gehabt. Miles, willst du mich eigentlich immer noch töten? Nein. Okay. Ich hatte ein bisschen Holz, wenn das. Okay, ja, voll. Miles. 2 Meter Abstand. Okay. Ich habe mich unentschieden, 20 Meter. Miles, das sind. Miles, das war. Du hast gegen die Regeln verstoßen. Ich kann mal laufen, ich muss noch ein paar neue Fackeln machen. Hä? Oh mein Gott, ich bin in einer Strip Was leckt? Ich bin in einer Mine. Hä? Leck doch nicht. Da ist das mit den Taliban-Viechern passiert, das weiß ich genau. Da bin ich dahinter gelaufen und habe mir einen Schranz gelachen. Ein Schwanz? Ein Schranz gelachen! Nein, du komm das ist nicht. Ich geh mal da rauf. Was ist da oben? Ah, da ist der Ausgang, hä? Ich hab keinen Bock mehr, Alter. Auf was? Miles, ich Immer hab ja, okay. 25 Level, du willst mich doch nicht töten, oder? Nein. Ja. Das ist eine super produktive Folge. Und zwar. Wo ist der Ausgang? Hurensohn. Da hast du Holz und jetzt lass mich in Ruhe! Ach, ich hab keinen Bogen, es ist fast schon lang tot. Ich hab so viele viel, Alter. Also Hä? ich wette, du kannst nicht treffen. Miles. Was ist das für ein Gang? Und danke, Miles, wegen dir habe ich jetzt keine Schuhe mehr. Haha. Das waren meine Crocs. Meine Cox. Gravel? Wo ist denn Gravel? Ich hab kein Gravel. Bin auf Rampage. Miles, wo bist du? Keine Ahnung, ich habe mich verirrt. Du bist jetzt nicht wieder in den Wald gelaufen. Doch. Oh. Ah. Also Miles. Okay, das war scheiße. What just happened, Alter? Hey. Hallo. Ah. Nein, dort, nicht Schwert. Okay. Ich hab mein Eisenschwert auf die Stärke gehalten, es ist weg. Hä, ist runtergefallen. Es ist sicher ganz unten. Ja, Aber kann sein. das Ist es? könnte noch eines Tages. Nein, da ist nichts. Ah, ich habe sie eingesammelt. Ah, okay. Da ist es, ich habe es angeschossen. Okay. Wahrscheinlich. So. Also, warte. Gino, wo bist du gerade? Immer noch in der Mine? Nein, ich bin rausgegangen. Okay. Schuh. Miles, was machst du im Haus? So. Miles, Goragasa! Miles, ich würde aufpassen, was du in meinem Haus machst. Das könnte nicht gut für dich sein. Ich brauche eine Gesteinstruhe. Weißt du, ich kann dich sehen, aber kannst du mich auch sehen? Ah, du Flint, das kann ich wählen. Miles, hast du dir etwas Schönes ausgesucht? Warte schnell! Nice. Grusige Sicht, ich kann noch einen Flinten-Stil machen, du dreckige Spielverderber. Und dann, was hast du mit wollen machen? Nicht. Miles. Oh, wie das nicht? Miles, Was? das fehlt. Miles! Was? Miles, hey, du hast jetzt nicht, weil ich den Snow Golem getötet, oder? Nein. Miles! Miles! Oh, Miles! grusige Sicht! Oh Mann! Ich wollte einbauen und mich verstecken. Das war zwei Block tief! Nein, es sind drei gewesen. Das ist so. Ah, das grusige mich nicht! Nein! Miles, Miles, ey! Go, jetzt! PvP Skills! PvP Skills! Alter, ich muss da zuschauen einfach. Alter, ich muss da einfach zuschauen. Haha! Das ist zu geil. Wahrscheinlich. Alter, ich muss eine Fackel mitnehmen. Bau sie aus! Bau sie aus! Bau sie aus! Miles, Miles, gang in die Haus rein! Gang in die Haus! Wieso bist du so schnell? Ich hab PvP Skills! Ah, ja. Hilfe, Lava! Yeah! Du hast mich nicht getötet. Alter. Ah! Ah! Midade fiel beim Versuch, Kodas 14 zu entkommen, in Lava. Das ist ja geil. Das ist ja. Das ist schon lange so. Ja, aber das ist geil. Habe ich das erste Mal gelesen, weil. Gino, komm mal schnell. Sammle mal ein paar von den Items ein. Die sind ja eh unwichtig, oder? Hallo, hallo. Was? Der Stiefel sind ganz gut. Nein, gib mal, please. Ah, Okay, du, gang du rein, gang du rein. Gang da rein. Oh, ich habe die Hände kaputt gemacht. Muhahaha. Nein, wo sind meine Items? Komm, gib sie wieder, jetzt ist fertig. Ah. Ja, Mann, ich habe auch. Nein, mach nicht der Bett kaputt. Hey, mach nicht die Wette kaputt. Oh mein Gott, wo ist er jetzt gespawnt? Oh je. Oh! Meins. Nein, wie ich. Sammle mal. Nein, sammle jetzt mal schnell deine Items hier. Miles, bist du noch da? Ja. Ah, Miles, soll ich. Okay, meine Steine. Miles, bist du dumm? Oh! Was ist jetzt wieder? So dumm. Oh! Hä, was ist jetzt wieder? Er hat einfach die Farm kaputt gemacht. Ah. Sorry. Weißt, es ist ja nicht mal so, als. Es wäre ja nicht so, als ob ich mega viel Essen hätte. Es wäre ja nicht so, als ob du kein Essen hast, Miles. Ich habe kein Essen. Ich habe mir Essen geholt. Miles, überleg, für wen ich das für mich oder für dich? Miles. Ne. Le Ah, nicht. Gokemon. Re Gokemo, le Gokemo, re Gokemo. La bleu, Gokoti, Gogoda. Il a vu la bleu. Was? Gokoti, Gogoda. Il a vu la bleu. Ah, da habe ich noch Erde. Oh nein, die Samen sind kaputt gegangen. Oh, du hast Lava gesehen. Oh, ups. Was? Hi jetzt. Endlich. Ich hab ein paar Sämel weggeschossen, die unnötig sind. Okay, Miles, du hast nicht anders wollen. Jetzt. Mach nicht mehr im Haus, mach nicht mehr im Haus. Lass das Haus aus dem Spiel, ich habe bei dir auch nicht mit dem Haus gemacht. Nein, aber du hast etwas für mich in der Kiste gemacht. Enderman! Okay, Maxi, das Nein hat voll ironisch tönt und dann hat es so getönt, als hätte ich es gar nicht ironisch gemeint. Ah, Scheiße! Miles, wo bist du jetzt? Scheiße! Oh fuck. Gestorben? Entschuldigung! Das läuft, Alter. Nein, Punkt, jetzt ist fertig. Können wir, warte, ich gebe dir auch das ganze Wheat, was ich eingesammelt habe. Kannst du Ja, die aber Items es haben? ist jetzt einfach so, deine Items sind jetzt despawned. Was? Du hast sie doch aufgehabt, du Hure! Ich habe eben. Habe ich nicht tausendmal gesagt, sammle deine Items auf? So. Habe ich das gesagt? Da Ja, hinten sind du sie hast jetzt. doch gesagt, Renn, hey, renn, da, nimm renn, die Items. Renn jetzt, renn, Was? Renn jetzt! Renn, Was? renn, Renn! Renn, Ich kann nicht rennen! Renn, Essen, renn. ich esse. Nein, renn jetzt, renn jetzt, renn jetzt, renn jetzt! Du, drinnen sind sie, renn, sammle sie ein, renn jetzt! So, ah, ja, So, okay, jetzt, und dann, jetzt darfst du weg. Okay, danke. Yeah! Hä, mi da der Verbannte. Was sieht Ah, da verbrannt. meine Items aus? Oh, das Lapis Lazuli, das war auf jeden Fall meins. Das ist sicher nicht dir gewesen, du Spaß. Gib mir das wieder. Das ist alles. Das war deins, das war deins. Ich hab gar nicht Ah. von dir gemuckt, ich hab gar nicht aus seiner Kiste genommen. Ich hab nur das Flint und die Hälfte vom Eisen, das da drin ist, ist dir. Weil ich kann mal einen Flint and Steel machen und Ja, hast recht, so wenig Eisen habe ich nicht gehabt. Brustplatte, das haut dir, das haut dir. Wenn das mich nochmal einmal schlägst, dann behalte ich alles. Rocco. Also, Alter, gib mir das scheiß Eisen wieder. Ich habe ein Stack fucking Eisen gehabt. Das habe ich nicht. Warte schnell. Gib mir mal alles Eisen, was du hast, und ich schau. Ich habe kein Eisen. Gar nicht. Ah, okay, noch so eine Kiste drin. Ich habe noch irgendwie fünf Items mehr gehabt. Ah. Junge. Bricks. Ah, das auch. So, okay, jetzt beruhigen wir uns alle Nein, mal. das kannst du Holz machen. Ja, okay. Ja, das steht. So, ist alles wieder okay. Doch, Pilze. Ah! Au! Ah. Alles kaputt. So eine scheiß Creeper hat mir alles kaputt gemacht. Bist du dir da wirklich sicher? Miles, gib mir die Lava. Miles, Miles! Hahaha, zum Glück kann ich wahr sein. Ah, okay. Wo laufst du denn jetzt schon wieder an? Also, jo, chill, du bist ja nicht gestorben. Der Creeper wird dich in. Nein. Alter, könnt ihr das Loch? Macht das Loch zu. Geil, Maxi, mach das doch. Ah, warte, ich hab noch Steaks gehabt. Ah, nicht, ja. Was? Nein, hör auf, wir sind fertig. Wir sind gut. Du hast mich 10-mal tötet, dann ich auch einmal versuchen zu töten. Mach kein Dreck! Ah, okay. Ja, ist alles okay? Ja, wahrscheinlich. Ich muss weiter bauen. Kuss. Ah, genau, ah, ich wollte Dings holen. Ja. Dann ist der ganze Scheiß angefangen. Okay, mache das Loch hinten zu. Ja, mach's so, Miles. Nein, ich habe jetzt einen Job, mach das zu. Nein, ich habe auch einen Job. Du hast mich gejagt. Wer weiß es? Ah, oh, warte, der riesige Baum steht hier rein. Welche? Da war ich gerade angefangen abbauen. Sag mal. Ah, ich habe keine Bäume eigentlich. Ah, okay. Ah, die sind. Nein, die sind nicht von mir. Ah, okay. Alter, Miles, warum hast du jetzt den großen Kürbis abgebaut? Was große Kürbis? Da, das große. Der große Schneemann. Warum hast du den abgebaut? Keine Ahnung, ich hab Lust gehabt. Du warst dumm. Beziehungsweise bist immer noch, aber egal. Ah. Nein, sorry. Kurz noch? Ich hab gedacht, irgendwie muss ich mich rächen. Miles, Gino will noch Aber kurz das noch. ist schnell, Alter. Ich habe keine Ahnung. Kannst du bitte schauen? Ja, jetzt ist fertig. Okay. Nein, warte kurz, ich will schnell den Baum abbauen. Hashamida, Hüschiver, ha. Ah. Meine Stimme ist immer noch fett. Deine Stimme ist immer quiekt. Hast du das letzte Mal gesagt? Nein. Ah, ich tu noch ganz kurz schnell das zu flicken. Ja, Also, ich viel schnell, Spaß nachher ich noch gang beim schnell auf Schneiden, Gino. mein Dach. Danke. Ich glaube, du musst auch ein paar Sachen rauspiepen, glaub ich. Oder? Dank dir, ja. Gino? Hm? Gell, du musst auch ein paar Sachen rauspiepen, oder? Keine Ahnung, was muss ich rauspiepen? Maxi, Miles Maxi selber. Hä? Maxi wird N-Bombe droppt wie eine Mongo. Habe ich nie gehört. Ah, okay. Aber weißt du was, ist mir eigentlich scheißegal. Was ist da passiert? Ah, in der Folge habe ich meinen Nachnamen jetzt noch nicht gesagt. Okay, jetzt du, einfach du Vollhonk. Ja, Miles, jetzt ist es draussen. Yay! Viel Spaß, Gino, beim Piepen. Piepsarbeit mit Gino. Alter, nein, ich habe echt keine Lust im Fall. Oh, Miles. Soll ich sie jetzt piepsen oder nicht? Ja, mach. Alter. Nein, ich habe keine Lust. Miles. Dann schneid's Piep, raus. Miles, piep, piep. Nein, ich habe. Pipi, Miles, what the fuck. Oh, Miles, wir sind so Arschloch. Ja, egal. Du. Der Gino muss lernen, wie man besser piepst. Wir Hä, wieso? Ich habe ja schon nochmal vergessen, eure Nachnamen. Aber ich weiß nicht, in welchem Let's Play das gesehen ist. Ja, Let's Play. das wird jetzt angezeigt, Gino. Nein, wird's nicht. Ihr müsst halt mal ein bisschen aufpassen. Meldet sich. Ich zeige die Karte. Nein, Doch. ihr müsst aufpassen. Du musst rauspiepen, wenn wir es nicht wollen. Wieso? Wenn du in einem fremden Mann die Nachnamen sagst, kannst du ihn auch nicht dafür verhaften, wenn er ihn weiterverzählt. Geh schon, geh schon. Geh schon. Ah, vergiss das. Wenn du da weiter erzählst, schlage ich dich. Ah. Ich brauche noch ein bisschen Glas. Oh, noch mehr Piepsarbeit. Ja. Hä, wieso? Was? Ich habe schon wieder nicht zugelassen. Ah, Maxi sind noch einmal gesagt. Hä? Alter. Ich sag dir, einer von denen wird dich sicher vergessen. Vergiss Miles hin. Vergiss Maxi sind nicht. Nein. Es gibt so viele auf dieser Welt, Alter. Okay, da können wir es auch anders sagen. Gino. Jetzt sind nicht so viele. Haha, das Noch denke mehr ich. Piepsarbeit. Yeah. Ja, okay, oder wenn wir gerade die ganze Folge löschen, dann. Nein, wieso? Ja, dann hat Gino. Ja, dann sehen wir uns mal nächste Woche oder Sekunde. Ich habe keine Ahnung, aber die Folge hat mich gerade richtig angeschissen irgendwie. Das ist so witzig. Ja, wie viel Maxi und ich uns geschlägelt haben. Für uns ist es lustig gewesen, aber für dich glaube ich nicht. Nein, für mich hat Es es ist gerade ein richtig gutes alte, angeschissen. es ist ein gutes altes Klager und Co. Stück gewesen. Nein, eigentlich Ja. nicht. Maximal schläge sich, fertig. Ja, nein, also ihr zwei habt euch geschlägelt, ich habe nicht mitgemacht. Ja. Ihr sind alle zurückgeblieben, ich nicht. Also tschüss. Ciao. Hätte ich auch gesagt, Maxi und Miles.